Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Litanei zum Heiligen Geist für Privater. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Geist, steige vom Thron deiner Herrlichkeit herab und schlage dir ein Zelt im Herzen deines Dieners auf. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du vom Vater und Sohn ausgehst, lehre mich, in ständiger Gegenwart Gottes zu leben. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du vom Vater und Sohn ausgehst, lehre mich, nach dem Willen des Allerhöchsten zu leben. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du im Herzen des Sohnes Gottes wohnst, lehre mich, dich kennenzulernen und dich aufrichtig zu lieben. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du für die Ehre Gottes des Vaters sorgst, lehre mich, Gott ergeben und im vollkommenen Vertrauen auf ihn zu leben. Sei gepriesen. Heiliger Geist, du Zeichen der Feuerzungen, entzünde in meinem Herzen das Feuer deiner Liebe. Sei gepriesen. Heiliger Geist, du geheimnisvolle Taupe, lehre mich, die heilige Schrift zu begreifen. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du weder ein Gesicht noch einen Namen hast, lehre mich, richtig zu beten. Sei gepriesen. Heiliger Geist, der du durch den Mund der Propheten sprichst, lehre mich, im Frieden und in der Ausgeglichenheit des Geistes der Seele zu leben. Sei gepriesen. Heiliger Geist, du brennender Feuerherr der Liebe, lehre mich weise und geduldig zu leben, sei gepriesen. Heiliger Geist, du Spender aller Gaben, lehre mich in Demut und Bescheidenheit zu leben, sei gepriesen. Heiliger Geist, du überfließende Schatzkammer der Gnaden, lehre mich den Wert der Leiden zu begreifen, sei gepriesen. Heiliger Geist, du bodenlose Schatzkammer der Gnaden, lehre mich die kostbare Zeit richtig zu verwenden, sei gepriesen. Heiliger Geist, du unerschöpfliche Schatzkammer der Gnaden, schütze mich vor jeder Lieblosigkeit und vor Hochmut, sei gepriesen. Heiliger Geist, dessen Reichtum niemand abschätzen kann, lehre mich ohne zu Vorstellungen und Gedanken abzuwehren, sei gepriesen. Heiliger Geist, du Geber sehr vieler Geschenke, lehre mich ohne zu Tätigkeiten und Reden zu meiden, sei gepriesen. Heiliger Geist, du unerschöpfliche Schatzkammer der Gnaden, Heiliger Geist, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben, lehre mich zu schweigen, um zur rechten Zeit reden zu können, sei gepriesen. Heiliger Geist, du ewige Liebe, lehre mich den anderen ein gutes Beispiel zu geben, sei gepriesen. Heiliger Geist, du ewige Güte, gib mir Ausdauer im Guten, sei gepriesen. Heiliger Geist, du süße Lehrer, lehre mich mit den Menschen richtig umzugehen, sei gepriesen. Heiliger Geist, du beglückendes Licht der Seele, lehre mich niemanden zu richten und des Unrechts nicht zu gedenken, sei gepriesen. Heiliger Geist, du beglückendes Licht der Seele, lehre mich die Bedürfnisse der anderen zu sehen und gute Werke nicht zu vernachlässigen, sei gepriesen. Heiliger Geist, du Vater der Armen, lass mich meine Fehler erkennen, sei gepriesen. Heiliger Geist, du in den Seelen Wunder tust, führe mich durch Schwachsamkeit zur Vollkommenheit, sei gepriesen. Heiliger Geist, vor dem nichts verborgen ist, lehre mich den teuflischen Nachstellungen zu entrennen, sei gepriesen. Heiliger Geist, du die Zukunft des Weltalles kennst, hilf mir, mich aus der Botmäßigkeit des Fleischers und des Täufers loszureißen, sei gepriesen. Heiliger Geist, der du auch meine Zukunft kennst, ich vertraue deinem Schutz auch meine Familie, Freunde, Wohltäter und alle Menschen an, sei gepriesen. Heiliger Geist, mit deiner göttlichen Hilfe lehre mich. zu Gottes Ehre und Ruhm, zum Heil der Seele und zur Freude der Mutter Gottes zu leben, damit ich als nützlicher Diener sterben kann, als nützlicher Diener Gottes sterben kann, sei gepriesen. Glaubt sie, Jesus Christus, in Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen, Amen.